Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute zeige ich euch ein einfaches Rezept für leckere Ofenfrikadellen mit einer schnellen Champignon-Rahmsoße. Dafür als erstes für die Frikadellen eine Zwiebel abziehen, anschließend fein hacken und zusammen mit 750 Gramm Hackfleisch, halb Rind und halb Schwein in eine Rührschüssel geben. Als nächstes kommen noch 2 Eier, 50 Gramm Paniermehl, 1 Esslöffel Senf, etwas Ketchup, 1 Teelöffel süßes Paprikapulver sowie eine gute Prise Salz und frisch gemahlener Pfeffer dazu. Anschließend alles einmal gut miteinander verkneten bzw. vermengen, so lange bis sich alle Zutaten gleichmäßig verteilt haben und eine kompakte und gut formbare Hackmasse daraus entstanden ist. Danach können wir anfangen, die Frikadellen zu formen. Insgesamt solltet ihr aus der Masse 8 gleich große Fleischbällchen formen können. Einfach zwischen den Handflächen zusammendrücken und dann mit reichlich Abstand zueinander auf ein mit Backpapier ausgelegtes Backblech setzen. Die Frikadellen zum Schluss mit etwas Raps- oder Sonnenblumenöl beträufeln. Und so kommt das Backblech dann in den vorgeheizten Backofen für ca. 8 bis 10 Minuten bei 200 Grad Ober- und Unterhitze. Nach etwa 8 Minuten das Blech einmal aus dem Ofen holen, alle Frikadellen einmal vorsichtig wenden und das Blech danach für weitere 8 bis 10 Minuten in den Ofen schieben, bis die Frikadellen gar sind. Währenddessen kümmern wir uns um die Soße. Dafür als erstes 1 Esslöffel Speisestärke, 200 Milliliter Sahne und 400 Milliliter Gemüsefond bzw. Brühe in ein hohes Gefäß geben, mit einem Schneebesen glatt rühren und dann bis zur weiteren Verwendung erstmal zur Seite stellen. Dann habe ich hier noch eine Zwiebel, ebenfalls abziehen und fein hacken. Außerdem 500 Gramm braune Champignons, putzen und dann mit einem Messer in nicht zu dünne Scheiben schneiden. Wenn das erledigt ist, eine große Pfanne mit einem Schuss Öl erhitzen, Champignonscheiben sowie Zwiebelwürfel in die Pfanne geben und dann bei mittlerer Hitze und gelegentlichem Wenden für 3 bis 4 Minuten anbraten. Danach die Pilze mit einem kleinen Schuss Weißwein ablöschen, nicht viel, vielleicht 75 Milliliter, den Weißwein nahezu komplett verkochen lassen und dann kommt nur noch die vorbereitete Sahnesoße dazu. Außerdem alles mit einer guten Prise Salz sowie frisch gemahlenem Pfeffer würzen, unter gelegentlichem Rühren zum Kochen bringen und so lange köcheln lassen, bis die Soße die gewünschte Konsistenz erreicht hat. Wenn das erledigt ist, sollten auch die Frikadellen fertig sein. Das Backblech aus dem Ofen holen. So sehen die fertigen Ofenfrikadellen dann aus. Eine herrliche goldbraune Farbe. Anschließend jeweils 2 Frikadellen zusammen mit der Champignon-Rahmsoße auf Tellern verteilen. Als Beilage gibt es bei uns heute Kartoffelstampf. Zum Schluss noch etwas fein gehackte Petersilie. Und dann wünsche ich euch einen guten Appetit. Viel Spaß beim Nachkochen. Bis zum nächsten Mal.